Grusige Zuflucht, die wir jetzt gerade wollen, schöner machen. Wir gehen zum David Es mal schauen. Ist vollbracht. Ahoi. Kaiser Titus Mede der Zweite ist tot. Und die dunkle Bruderschaft lebt weiter. Aha, doch herrlich. Doch unsere Arbeit hat gerade erst begonnen. Kommt näher, Zuhörer, und lauscht meinen Worten. Ich bin schon genug näher. Ein weiteres Kind hat zu seiner Mutter gebetet. Sprecht mit dem nervösen Wirt von Haus Kerzenschein in Windhelm. Geht voran. Nehmt sein Gold und dann tötet das Ziel. So beginnt ein Kontrakt mit Blut besiegelt. Der Schreckensvater wirkt durch mich. Aber eben genau, ich will zuerst da meine Dings aufbauen. Wir sehen uns gerade mit David Mallory wieder. Bis dann. Moment, Cicero ist gerade gekommen. Cicero! Es ist schön, dich wieder zu sehen, alter Freund. Oh ja, es ist Cicero. Ihr wart so dumm, mich zu verschonen. Dachtet ihr Scheiß. Etwa, ich würde euch dafür danken? Cicero sollte der Zuhörer sein, nicht ihr. Nun Please. Werdet ihr sterben. Platzhalter. Ah, oh, Dude, du bist so geil als ihr. Oh, Zuhörer, ihr solltet euren Gesichtsausdruck sehen. Oh, du bist so geil, Cicero. Oh, Cicero ist wieder da. Nicht um den gütigen Zuhörer umzubringen, sondern um ihm zu dienen, bis einer von uns im Dienste unserer Mutter stirbt. BFFs. Für immer beste Freunde. Ja, In der Cicero. Zwischenzeit richte ich mich in der Zuflucht ein. Mach das. Ich bin sicher, Mutter braucht Zuwendung. Ja. Gang, Cicero, du bist so cool, Mann. Ach, er ist herrlich, oder? Also, ich muss auf Riften. Wir sehen uns dort dann. Sehr schön, man kann sich direkt hierher porten. Neuerdings. Ich weiß nicht, wieso. Ich hab das noch gar, mir ist gar noch nicht aufgefallen. So, und der Ladebildschirm lasse ich jetzt halt drinnen, der geht nicht allzu lang. Ach man, Cicero ist so cool. Er ist so cool. Ja, aber echt, ey. Oh. Er hätte mein Gesicht wirklich sollen sehen. Meine Güte. Ich habe das alle Wochen gehabt. So, Table. Nehmt euch einen Stuhl und ein Getränk. Ah ja, bei ihm muss ich immer noch Diebstahl durchführen. Du, könntest du die Sternzuflucht dann wieder neu ausbauen? Die Dämmersternzuflucht? Da haust ihr alle also gerade. Ganz ehrlich, das wird euch kosten. Sehr viel kosten, aber ich kann euch helfen. Wovon genau sprechen wir denn hier? Ja, das weiß ich noch nicht. Sag mal, was kann ich? Neue Banner, Giftmischerwerkstatt, Folterkammer, geheimer Eingang, Luxus Suite. Ja, alles, man. Neue Banner. Wandbehänge, wie? Wollt ihr es euch vielleicht etwas gemütlich machen? Ja. Also gut, ihr sollt sie haben. Also, was kann ich heute für euch tun? Also gut. Wie lauten eure... Giftmischerwerkstatt. Die sind schon praktisch, oder? Ein Arbeitsplatz für Alchemie-Experimente. Vielleicht ein kleiner Garten mit ausgesuchten Pflanzen. Genau so. Schön. Genau so. Ist so gut wie erledigt. Danke. Nehmt euch einen Stuhl Ich und will ein jetzt- Getränk. Also gut. Macht und Stolz. Ja, nein, dann kann ich nicht mit dir reden, wenn ich jetzt im Stuhl sitze. Da seid ihr ja wie... Also gut. Wie lauten eure Kamera? Wünsche? Ah, ja. So kenne und liebe ich die dunkle Bruderschaft. Fürs Geschäft oder zum Vergnügen? Ja, aber ist auch egal, oder? Ich werde mich darum kümmern. Danke sehr. Leute, ich glaube zwar eher, Habt ihr dass Probleme? Worum geht's? Ich brauche ein paar Sachen für die Sagt Zuflucht. Mir, was ihr benötigt. Und ich lasse meine Leute an die Arbeit gehen. Ich könnte mir noch vorstellen, dass die Sachen auch bewirken, dass wir zum Beispiel mit der Giftmischerwerkstatt einen gewissen Typ bekommen, mit der Folterkammer eine gewisse Frau, so Babette Ja, bekommen oder so. Das kriegen wir hin. Ich denke da an einen Kanaldeckel im Außenbezirk von Dämmerstern. Der würde zu einem Tunnel und dann nach drinnen führen. Ja, das ist So kommt ihr schnell wie die Kaninchen rein und raus. Das ist doch cool. Halt, halt, halt. Ich habe noch etwas. Aber natürlich. Die Luxussuite noch. Ein Luxusschlafzimmer, das eines Königs würdig wäre? Ja. Kein Problem. Ihr bekommt ein schönes großes Bett, einen hübsch eingerichteten Raum und vielleicht noch etwas zusätzliche Dekoration dazu. Ja, so Totenschädel oder so wäre cool. Danke, Malar. Ich gehe wieder zurück. Wenn wir zuerst noch den Auftrag erfüllen. Ja, wir gehen zuerst auf Windhelm. Wir sehen uns gerade in Windhelm wieder. Ich kann es. Ja, dann führen wir dort den Auftrag durch und wenn ich dann zurück zur dunklen Mutter gehe, sollte das eigentlich alles schon eingerichtet sein. Ja. Also, wir sehen uns in Windhelm beim Auftraggeber wieder. So, wir sind da angekommen im Haus Kerzenschein in Windhelm. Da soll auch unsere Kontaktperson sein. Dann Ich bin froh, dass ihr hier seid. Ihr müsst für mich einen kaltherzigen Totengräber töten, der normalerweise in der Halle der Toten in Windhelm arbeitet. Hier, mehr Gold habe ich nicht. Okay, so schnell geht's, danke. Dann machen wir das, oder? Halle der Toten. Die ist irgendwo da hinten links, oder? Links runter und dann rechts rein. Ja, Vorsichtig! Die Quest habe ich auch noch nicht gemacht. Da, genau. Normalerweise schafft der da rein. Dann können wir mal schauen. Falsch. Anybody else here? Windhelm, weiß wie Knochen, kalt wie die Leere. Ah, sorry. Ist ja nicht lustig, wenn sie sterben, aber amigs wie sie sterben, ist einfach zu amüsant. Gewonnen. Also es geht gleich noch weiter mit der dunklen Bruderschaft, weil das letzte Mal hat so... Sind wir auch... Nein, umgezogen sind wir nicht. In Oblivion ist es so gewesen, da hast du alle müssen umbringen und die Reinigung durchführen, weil sie nicht gewusst haben, wer der... Ah, warte, ich bin ein Stern jetzt. Weil sie nicht gewusst haben, wer der Dings ist. Der Fiesling. Der Verräter. Ich bin der Neueste gewesen, darum bin ich es nicht gewesen. Und die Mutter der Nacht hat mich angestellt, um alle zu töten. Wirklich alle. Und dann habe ich auch neue Leute bekommen und bin der Oberhaupt gewesen, habe alle Monate oder alle Tage können dort hingehen Gold abholen, was sie da verdient haben und so. Das war wirklich cool gewesen. Aber dann war er fertig gewesen, also ich konnte nicht mehr machen. Und jetzt da bin ich das Oberhaupt, ich kann alles können einrichten. Ich muss immer noch Zeug machen. Warte, warte, wo ist mein Kanaldeckel? Aha, ich hätte gar keinen. Ach, ich bin doch ein Idiot. Nein, ist gut, komm, los. Jetzt rennen wir halt. Eben der Kanaldeckel im Aussenbezirk. Da. Ich weiss nicht, was das soll bringen, echt, wenn ich mich gerade direkt dort kann hinporten. Also. 3000 Gold. Ausgeben für das. Nein, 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 der Geheimgang ist 1000 gewesen. 3000 ist mein Zimmer. Also ich hoffe aber, es ist meins, hallo. Da höre ich auch wieder einen Drachen rumfliegen. Ja. Yeah. Nervbastard hier. Ich erinnere mich noch an das Himmelsrand meiner Jugend. Glänzendes Purpurrot auf weißen Feldern. Und ich sollte noch drücken, dass wir reingehen. Er hat noch eine geile Stimme, finde ich. So voll brutal und kaltherzig. Es interessiert ihn gar nicht. Gefällt mir. Macht das Spass, so reden. Man kommt sich richtig böse vor. Mutter der Nacht ist Ein weiteres Kind hat zu seiner Mutter gebetet. Cicero? Sprecht mit dem arbeitslosen Arbeiter in der Frostfurt in Rorikstadt. Nehmt sein Gold und dann tötet das Ziel. Hier jemand. So beginnt ein Kontrakt mit Blut besiegelt. Sehr gut, danke. Cicero steht zu euren Diensten. Also. Töten wir jemanden. Ja, komm mal mit. Komm mal mit. Oh ja, Cicero und der Zuhörer. Ja, Mann. Der Jagd. Das sind alles giftige Sachen. Ach, geil. Sieht einmal so aus. Todesglockenblume, Karieswurzel. Ich glaube, das sind Kennt ihr die Geschichte von Fiese Sache. Mathieu Bellamont und dem großen Ah, Verrat von Chedenhall? Oh, Menschenfleisch. Wenn man die Mutter eines Jungen Ah. tötet, Eigentlich habe ich gehofft, dass sich da, Muss meine Klinge schärfen. Wie soll ich sagen? Ja gut, die Partner sind neu. Dass das Mooszeug ein bisschen weggeht. Ich sehe jetzt nicht wirklich grosse Unterschiede, leider. Folterkamera. Warum überrascht es mich nicht, dass Cicero noch Das ist der lebt? Geheimausgang. Ich kann diesen kleinen Hofnarren zwar nicht ausstehen, aber wenn ihr ihn hier willkommen heißt, werde ich das nicht in Frage stellen. Das könnt ihr mir nicht antun. Bitte! Oh shit. Ja, wisst ihr, was wir machen? Da könnte man ein bisschen Sachen üben, hä? Warte, wie lange brauchst du, bis du Warum stirbst? tun wir das nur? Ach, voll geil. Kann ich ein bisschen einhändig üben? Brutal, hä? Ach du Scheiße. Was wollt ihr? Ich bin ein bisschen am Üben, das will ich. Weißt du, lass dich nicht stören, ich bin nur am einhändig üben. Das war schon alles? Wirklich? Ja! Oh mein Gott, du bist da abgebaut und provozierst mich. Hä? Hä? Da? Lag um mich, was ist das brutal da? Warte, warte, warte. Lederstreifen. Foltergeräte. Also, kann ich die ausrüsten? Ah, leider nicht. Aber sie sehen recht fein aus. Kennt ihr die Geschichte von Mathieu Bellamont Ach, und dem Scheiße. großen Verrat von Gut, Folterkammer, Dings, Luxuszimmer, ürige Eindruck, das ist der Geheimausgang. Ha? Wo ist echt das Zimmer? Nach Rache immer größer. Eine. Bin ich da eine mal gewesen, wo ich so... Weiß nicht. Hey, ciao. Initiator. Wie kann ich euch dienen, Zuhörer? Schon gut, ich brauche nichts. Wie ihr wünscht, Zuhörer. Ist das dein Gold? Jetzt ist es meins. Ich bin der Zuhörer. Grosser Seelenstein, schön. Lederstreifen, schön. Aber ich würde gerne mein Luxuszimmer haben. Vielleicht sollten wir einen zufälligen Fremden umbringen. Übung macht wirklich den Also, wartet. Habt ihr gehört? Cicero lebt und wir sind alle wieder Freunde? Ja, wir sind alle sag Freunde. euch, langsam verliere ich den Überblick. Ja, ich auch, du. Es ist komisch. Ist das mein Luxuszimmer? Ja. Also gut, es ist okay. Es ist okay. Der Schreckensvater Gut, gehen wir den Auftrag erledigen, hä? hat gerade erst Gehen wir also gerade mal durch den Geheimgang raus. Schauen, wo der hinführt. Nein, ist richtig. Zuhörer, Da ist auch noch mehr. es ist eine Ehre, vor euch zu stehen. Geh mal weg. Ja, Zuhörer? Nein, ich Wie kann ich euch würde gerne dienen? etwas kochen. Ich habe noch nie etwas gekocht. Geh weg. Ja, danke. Oh, Brüste. Wie kann ich euch Nein. dienen, Zuhörer? Ah, dann kochen wir halt. Wandert stets Wenn die Frau jetzt will am Herd sein, ja dann. Ich bin zwar emanzipiert, aber so, wenn du willst. Tja, kann ich auch nichts machen. Ja, gell. Nicht im Ernst. Super gut, kein Ausgang. So, wo müssen wir hin? Für unseren Auftrag. Töte die Zielperson. Ah, da oben. Habe ich doch schon. Muss ich noch mehr Dienst? Egal, ich mache jetzt zuerst mal die. Und dann schaue ich offscreen nochmal bei dem vorbei und schaue, was er noch will. Da ist es. In der Rorikstadt. Leck, da bin ich ja noch nie gewesen, dort hinten. Oh Guys, das geht Leute. Das geht lang. Ich muss vom Mortal auslaufen. Oder reiten, ja. Leute, das machen wir gleich im nächsten Part, würde ich sagen, weil ja, das passt nicht mehr rein. Das ist verdammt lang. Ich mag gerade jetzt auch nicht mehr reisen, ich mag gerade nicht mehr spielen. Ich wünsche euch bis zum nächsten Mal alles Gute. Peace!